Guten Morgen, Kind. Schön sind ihr da und schaut zu. Bei was schaut ihr zu? Lola, wo bist du? Bei der Lola schaut ihr, denk, zu. Aber sie ist noch nicht da, sie schläft noch. Komm, wir rufen. Eins, zwei, drei. Lola, aufwachen, es ist Zeit! Schnarchen sie noch. Nochmal, komm. Eins, zwei, drei. Lola, aufwachen! Ui, das tönt ja gar nicht gut heute Morgen. Hast du nicht gut geschlafen, Lola? Oh, so müde bin ich. Komm, raus mit diesen Beinen. Oh, au, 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 au. Wieso tut denn dir dein Bein so weh, Lola? Ich weiss auch nicht. Überlege mal, was hast du denn gestern so gemacht? Aha. Oh, gestern! Oh, etwas mega Tolles! Ich bin aufgeklettert du, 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 und runtergerutscht. Und aufgeklettert und runtergerutscht. Und aufgeklettert und runtergerutscht. Wo bist du echt gewesen? Bist du auf einen Baum geklettert? Nein, falsch. Aha, wo könnte es echt noch gewesen sein? Auf einen Stuhl rauf. Nein, falsch. Oh. Wo kann man noch klettern? Auf den Tisch? Man darf zwar nicht. Bist du auf den Tisch geklettert? Nein, falsch. Neu mit zwei machen. Aber rutschen. Ah, Rutschbahn. Ja, ich bin auf dem Spielplatz gewesen und es ist im Fall mega toll gewesen. Man hat können schaukeln und gereizeln und aufklettern und abrutschen und guppen, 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 ganz fest. Kannst du auch gumpen? Ja, ich kann gumpen. Schau, ich habe sogar meine Turmschuhe an, meine super Gumpenschuhe. Also komm, wir gumpen mal. Gump, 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 gump. Ich mag nicht mehr, Lola. Ich mag nicht mehr, ich mag nicht mehr. Ha, du bist aber schön schwach, du. Ja, ich habe nicht so starke Muskeln wie du, ich weiss es. Du, und Nana hat sie mitgemacht. Nana? Ja, klar. Ja, und wo ist sie jetzt? Nana? Hallo? Oh, Nana, aufstehen! Hallo, Kinder! Ja. Oh, ui, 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 ich habe ja sogar den hintersten Salto. Ja, klar, das hat sie von mir gelernt. Und von dir gelernt? Du bist aber ein guter Turnlehrer, Lola. Wieso kannst denn du so gut turnen? Ich habe eben 4 Beine, du nur 2. Stimmt. Von wem hast denn du 4 Beine? Weißt du das nicht? Nein, wer hat dir 4 Beine gemacht? Unser grosser Gott hat uns 4 Beine gemacht, damit wir uns bewegen können. Aber du hast auch 2, mit denen kannst du auch turnen. Das stimmt. Sollen wir Gott Danke sagen? Ja, genau. Komm, wir machen es so. Danke, lieber Gott, dass ich 4 Beine bekommen habe. Und Franzi hat auch 2. Und die Kinder haben auch 2. Danke, dass wir uns so gut bewegen können. Ho, jetzt will ich grad weiter gumpen. Du, aber Lola. Gang, du geh weiter gumpen. Und ihr Kinder zu Hause, könnt ihr auch gumpen. Was macht ihr eigentlich, bis das nächste Mal die Lola wieder kommt? Könnt ihr runterrutschen? Oder schaukeln? Oder tanzen? Oder gumpen? Ich weiss es nicht, aber ich bin mega gespannt drauf. Tschüss miteinander!